Na, mit Lümpel? Oh, wir röften da eine riesengroße Krähe. Eine riesengroße Krähe oder ein Rabel. Uiuiuiui. Euphorienchen. Hallo. Na ja, klar. Genau, setz dich mal ein bisschen auf die Krähe. Hallo. Hallo Herr Mosch. Hallo Herr Moschi. Feiner Moschi. Hallo Herr Moschfrosch. Ja, der Moschfrosch. Juhu. Juhu. Ja fein, ja Moschi. Ja, Augen sauber machen. Augen sauber machen. Ja. Jawohl. Ja. Moschi, Froschi, hörst du auf? Ja fein. Hallo Romy. Hallo Romy Maus. Oh, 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 das ist mein Strumpf. Ich hatte meinen Strumpf geklaut. Ah, das ist die Freche. Ist die Frech. Honey Bunny. Das ist mein Strumpf. Den brauche ich. Halte Füße. Ja. Das habt ihr gesehen. So eine kleine, freche Maus. So eine kleine, freche Maus. Das ist mein Strumpf. Ratte. Kleine Ratte. Das ist mein Strumpf. Das ist meiner. Die ist frech, gell? Euphorine. Euphorine. Die ist frech. Guck mal her, Euphorinchen. Ja feines. Ja. Kleine Schmuse Maus. Ja, hallo. Weißt du, ich muss mir mal wurschteln. Du siehst aus daheim. Du flockst. Gell? Hallo Piki. Das ist der nächste Strumpfdieb. Mal auch aufpassen. Piki klaut auch gern Strumpfe, gell? Hallo Adam. Oi, oi, oi. Ja fein. Ja. Gell? Ja. Das sind meine, die bleiben da liegen. Du Lümmel. Ne, meine. Gell?